Wir bauen eine dynamisch verlaufende Anlagenkante, denn wie zuletzt schon erwähnt, gerade kann jeder. Dazu kappen wir die Ecken an unseren Rahmensegmenten, verstärken diesen wieder und nutzen sogenanntes Biegesperrholz für den geschwungenen Verlauf. Nach der Montage werden alle Schrauben sauber verspachtelt und die neue Anlagenkante bekommt ihr Feintuning. Willkommen bei der MOBA-Manufaktur. Die alten Rahmensegmente sind bei der Anlagenkante nicht mehr so sauber. Der alte Anstrich hat seine besten Tage hinter sich und auch die ganzen Schrauben wurden damals weder verspachtelt noch sauber versenkt. Dies ist dann auch der Anlass, um den Ganzen mehr Dynamik zu verpassen. Als Material haben wir ganz was Tolles gefunden, nämlich sogenanntes Biegesperrholz mit 1,175 Meter x 40 cm und 3 mm Stärke. In Summe kommen wir mit 3 Platten aus. Das Wunderholz lässt sich in eine Faserrichtung, in unserem Fall die lange Seite, extrem stark biegen, ohne dass es bricht. Das kommt durch eine spezielle Verleimungstechnik. Die stehende Seite mit 40 cm ist genau das Gegenteil. Diese ist eher steif gehalten, was perfekt als Anlagenkante passt. Wie schon erwähnt, wollen wir die äußeren Ecken abrunden. Dazu muss natürlich der Hauptrahmen noch angepasst werden. Wir fertigen dazu je Seite ein weiteres Rahmenzwischenelement. Diese arbeiten wir als Extrastrebe ein, damit der Rahmen stabil bleibt und sich nicht verwindet. Ist das Element verleimt und verschraubt, schnappe ich mir die kleine Motorsäge. Naja, der Schnitt mit der Motorsäge ist auch ein bisschen Show für euch. Natürlich ist der grobe Schnitt nicht so optimal und wir verfeinern das noch. Auf der rechten Anlagenecke wird die Lücke im Rahmen wieder mit einer stehenden Dreischichtplatte als eine Art Phase verschlossen. Wieder sauber verleimt und verschraubt. Nachdem wir jetzt die ganze Zeit eher grobe Werkzeuge im Einsatz hatten, zeige ich euch jetzt mal was ganz Feines, etwas Hochpräzises für uns Modellbauer. Den Fantic F2 Master, ein akkubetriebenes Multitool. Das gute Stück wird per USB-C aufgeladen und kommt in dieser coolen Alubox. Per Push-Knopf fährt das Werkzeug und auch die 35 verschiedenen Zubehörteile aus der Box. Die Einsätze werden in der Box magnetisch gehalten und am Multitool selbst ist ein einfach zu bedienender Schraubverschluss.
Die flüsterleisen 25.000 Umdrehungen in 5 Stufen sind perfekt, um präzise Arbeiten auszuführen. Am Lokschuppen entfernen wir die Kunststofflampen, verschleifen alles schön sauber und bohren Löcher zur Kabeldurchführung richtiger LEDs. Wir bearbeiten die 3D-Druckholzbeladung und verschleifen einen platt wirkenden Baumstamm. Wir bearbeiten die zukünftige Lasercut-Brücke und machen testweise ein paar sehr filigrane Bohrungen. Jeder dieser Werkzeugeinsätze ist mit dabei und darüber hinaus noch sehr viele mehr. Das alles fühlt sich in Summe sehr durchdacht an. Kommen wir zur linken Anlagenecke. Auch hier schneiden wir nochmals etwas feiner nach. Jedoch verbinden wir hier den Rahmen nicht wie rechts mit einem stehenden Element, sondern hier wird die Dreischichtplatte liegend eingearbeitet. Warum das? Hier sind wir ja im Bereich der Brückenstrecke und dem Bachlauf. Somit benötigen wir hier eher tiefes Geländeniveau und das erreichen wir damit. Die Platte wird angezeichnet, zugeschnitten, verleimt und verschraubt. Die Rundung vorne wird zugleich der gebogene Verlauf der neuen Anlagenkante. Der Rahmen ist nun so angepasst, wie wir es für die gebogen verlaufende Anlagenkante benötigen. Somit kommt nun endlich das Biegesperrholz zum Einsatz. Wir beginnen in der hinteren Ecke, setzen stellenweise noch Abstandhalter an den Hauptrahmen und biegen die Platte drumherum. Nach dem Markieren und Zuschneiden fixieren wir mit Holzschrauben, die bündig versenkt werden. Hier sehen wir so einen Abstandshalter. Dieser hier ist zugleich der Plattenstoß oder Plattenübergang. Damit das alles schön verläuft, ist dieser schräg geschliffen. Sonst würde es das Biegesperrholz in die Parallele ziehen und das möchten wir nicht. Die nächste Biegeplatte wird direkt angesetzt, angezeichnet und ebenfalls verschraubt.
Weiter geht's von der rechten hinteren Ecke. Auch da arbeiten wir uns nach vorne. Grundsätzlich sollten Plattenübergänge mitten in einem starken Bogen vermieden werden. Da ist das Risiko zu hoch, dass der Verlauf nicht fließend ist, was den hochwertigen Eindruck der dynamischen Anlagenkante sehr stören würde. Auch würde ich wegen der Stabilität beim nächsten Mal zu 5 mm starkem Biegesperrholz tendieren. Der Fantic E1 Max, ein hochpräziser Mikro-Akkuschrauber. Ebenfalls akkubetrieben und Aufladung per USB-C. Auch mit hochwertiger Alubox, Pushknopf und mit 50 Bits, die hier sofort griffbereit sind. Testweise habe ich einen Weichenantrieb abgeschraubt, am K-System-Traktor eine Mikroschraube gelöst und wieder eingedreht und an der Baureihe 248 den Schienenräumer demontiert. Praktisch dabei die LED-Beleuchtung, der schnelle magnetische Bitwechsel und das feinfühlige Drehmoment von 0,2 oder 0,05 Newtonmeter. Auch gibt es einen Akkusauger von Fantic. Eigentlich fürs Auto gedacht, eignet sich das gute Stück super für die Pflege der Anlage. Die präzisen und vielfältigen Düsen und die starke Saugkraft erfüllen perfekt unsere Anforderungen. Der transparente Auffangbehälter zeigt sofort, wenn man zum Beispiel mal ein Marksal einsaugt. Wir verspachteln nun die ganzen versenkten Schrauben und die Plattenübergänge. Nur die Trennung der Rahmensegmente bleibt unberührt. Nach 2 Durchgängen wird es sauber verschliffen, sodass man keine Kanten oder Buckel mehr spürt. Wir machen das mit 180er Körnung. Ist alles vom Schleifstaub befreit, kommt anthrazitgraue Farbe drüber. Hier nochmals kurz der Hinweis, zu allen gezeigten Fantic-Tools habe ich für euch tolle Rabattcodes in der Videobeschreibung. Die Tools sind extrem hochwertig und durchdacht. So kommt man auf das nächste Level als Modellbauer. Und das hört sich jetzt sehr nach Marketing, bla bla an, aber es ist tatsächlich so. Und was sagt ihr nun zu unserer dynamischen Anlagenkante? Bitte eure Meinung in die Kommentare. Ich finde es absolut genial. Die Anlage wirkt dadurch jetzt schon ziemlich cool, ein richtiger Blickfang.
Bitte liken, hypen und teilen. Wollt ihr keine spannenden Inhalte mehr vom Bau unserer H0E-Anlage verpassen? Unbedingt kostenlos abonnieren. Ich sage Danke und bis zum nächsten Mal, Hans von der MOBA Manufaktur.